Willkommen zurück beim nächsten Part von Pokémon Feuerrot Edition. Part 40, kann das sein, oder? Täusche ich mich jetzt? Keine Ahnung. Irgendein Part einmal. Und es geht los. Wir haben die ersten drei von der Top 4 und dem Champ besiegt, also 3 von 5 zerstört. Und ja, es geht weiter. Dum. Oh. Oh. Wie, hat's da kein Champ? Oh mein Gott. Es ist ne. Der wahrhaftig. Oh nein, warte. Der hat doch am Anfang ein Garados, den hat schon so hundertmal besiegt. Und Garados ist schwach gegen Blitz. Also, Elektro. Hallo! Ich habe bereits von dir gehört, Simu 12. Ich bin Siegfried, der Drachentrainer und Oberhaupt der Top 4. Wusstest du, dass Drachen mystische Pokémon sind? Sie sind schwer zu fangen und zu zähmen, doch die Mühe lohnt sich. Sie sind beinahe unbesiegbar. Bist du bereit, dem Schicksal ins Auge zu blicken? Für dich endet der Ausflug in die Liga hier, Simu 12. Mal schauen. Der Siegfried. Ui, ui, ui. Garados, oh mein Gott. Das Garados. Es Garados. Ich hab's gewusst, dass es Garados hat. Bedroher, ja, Garados, flog Wasser, ich würde mal sagen Donnerblitze. 56. What the fucking fuck of the fuck. Also das Garados hätten wir. Aerodactyl, da kann das Zapdos grad bleiben. Im Moment hast du doch ein bisschen Donnerschwäche, Alter. Siegfried, ja, der, wow, geil. Aerodactyl. Shit. Ja. Uff, jetzt habe ich schon gedacht, oh, da plötzlich Antikkraft und schneller als ich. Was zur Hölle. Sollte länger, jawohl. Und das Zapdos brauchen wir in diesem Kampf eh nicht mehr. Noch gut Glück, dass das Level steigen. Level 56. 56. Dragonir. Also jetzt geht's los mit dem ersten Fight von unserem Dragoran. Dem Pokémon, wo wir so haben müssen antrainieren. Jetzt haben wir es endlich. Es ist der Mr. OP. Dragoran. Los, Drachenklaue. Zack, zack. Sehr Effektivität und blablabla. Kurzer Sprech. Blablabla. So redet mal normal. Also nochmals Dragonir natürlich. Bis jetzt läuft's gut, aber ich habe vor allem von seinem letzten Pokémon Angst. Los, nochmal Drachenklaue. Ja, bis jetzt läuft's gut, aber sein letzte ist darum ohne Mr. OP. Also Artyom, das wird jetzt ein harter Kampf gegen das. Los, Artyom. Level 60. Eisstrahl. Komm, komm, komm. Es muss viel abnehmen, es ist vierfach effektiv. Ho, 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 ho. Bodyguard! Bist du blöd? Alter, bist du blöd? Zitrusbeere. Was, er nicht geheilt? Jawohl! Ha! So eine schlechte. Hat Dragoran besiegt. 2800 EP Points. Spieler besiegt Top 4 Siegfried. Es ist vorbei. Unfassbar. Du bist wahrlich ein Pokémon-Meister. 12 gewinnt 6000 Poké-Dollar oder Geld. Es ist kaum zu glauben, meine Drachen sind an dir gescheitert, Simu 12. Nun bist du der Champ der Pokémon-Liga. Eigentlich wärst du es, aber du musst noch eine Herausforderung bestehen. Ein weiterer Trainer erwartet dich. Es ist Arsch. Auch er hat die Top 4 besiegt. Er ist der amtierende Champion der Pokémon Liga. Oh mein Gott, jetzt müssen wir am Schluss noch gegen Arsch. Am Schluss geht's noch gegen Arsch. Am Schluss gegen Arsch. Am Schluss geht's gegen Arsch. Heilen, alles machen. Am Schluss gegen Arsch. Aber eben ist im nächsten Part. Tschüss, 2012.